Ich bin der Blutdix. Guck mal, ich habe so dicke Eier. So dicke Eier. So klein bin. Ich bin voll deprimiert. Ja, ich bin voll deprimiert. Ich bin total am Arsch. Ich weiß nicht, was ich machen will. Kann ich, um mir zu helfen? Doch, mein Freund. Ich bin hier. Was ist los mit dir? Ich weiß nicht, was ich machen will. Ich weiß nicht, was ich machen will. Wann ist denn mit dir los? Ich war 16 nachdem im Schweinestal. Und? Dann habe ich auf den Ferkel gemixt. Und was ist passiert? Der Bauer hat mich erwischt. Und jetzt? Ich muss das Schwein erhören. Ich werde dich abbeißen. Hahaha. Hahaha. Hahaha.